I've never seen her Oh, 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 oh Was ist passiert? Susanna Oh, mein Fuß Holt ein Arzt Ich kann meinen Fuß nicht mehr bewegen Am besten, wir bringen sie ins Krankenhaus Ich bringe sie ins Krankenhaus Lass mal, das mach ich schon Zwei in der Lieben können sich am besten helfen Vorsicht Okay Platz da Ich werde wahrscheinlich nie mehr richtig tanzen können Gebrochener Knöchel So war es halt doch nie wieder richtig zusammen Unsinn Für den Alltag reicht es, aber doch nicht zum Tanzen Ach, Gary, was soll ich das tun? Ich kann mir ein Leben ohne Tanz nicht mehr vorstellen Ich auch nicht Ist es so schlimm mit deinem Rücken? Du, manchmal ist alles taug und da spüre ich meine Beine nicht mehr Ach, Gary, das tut mir so leid Am besten, wir fahren nach New York und springen zusammen von der Brooklyn Bridge Ich habe einen anderen Vorschlag Am besten, wir heiraten Was? Ich liebe dich, falls du es noch nicht bemerkt hast